Schlammspringer Autor Dieselzank Genzi Schlammspringer, Periophthalmus, besiedeln die Mangrovenwälder und das Brackwasser tropischer Küsten, außer Amerika. Während der Ebbe sind sie nahrungsaktiv. Ihre deutlich verdickten Brustflossen sind armartig und werden als Gehwerkzeuge benutzt, bei Flut sogar, um in Bäume zu klettern. Trotz der amphibischen Lebensweise zeigen die Kiemenatmung und die Flossen, dass sie zu den Fischen zu zählen sind. Nur durch eine enge Kiemenspalte ist die Kiemenhöhle mit der Außenwelt verbunden, wodurch das Austrocknen der zarten Atmungsorgane verhindert wird. Durch einen Meerwasservorrat im vergrößerten Kieferraum und durch Luftschnappen können sie dessen Sauerstoffgehalt in Grenzen immer wieder auffrischen. Beibehalten haben sie die Grundgestalt, die schon manches Froschartige an sich hat, wie etwa die recht beweglichen, aus dem Kopf ragenden Augen. Mit ihren bulldozerähnlichen Köpfen durchwühlen sie die Schlickschicht nach Nahrungspartikeln und weiden auch Algen unter Wasser von ihrer Unterlage ab. Da sie mit ihrem gekrümmten Schwanz sich schnell und vom Boden abstoßen können, erhielten sie den Namen. Als Behausung, an deren Wänden die Weibchen auch ihre Eier ablegen, bauen sich Schlammspringer unter Wasserhöhlen in den Schlick der Mangrovenwälder oder Flussmündungen, mit bis zu 4 Ausgängen. Weil das Wasser in seinen Habitaten in der Regel sehr sauerstoffarm ist, trägt der Schlammspringer im Maul immer wieder Luftblasen in die Höhle, um sich dort eine Reserveluftglucke zu schaffen. Ihre Hauptfeinde sind neben Raubfischen Reiher und Wasserschlangen. Arten, eckige Klammer auf bearbeiten, eckige Klammer zu Periophthalmus argentilineatus valenciennis incuvia und valenciennis. 1837 Periophthalmus barbarus, Limnois, 1766, Periophthalmus cantonensis, Usbek, 1765, Periophthalmus chrysus bilos bleker, 1852 Periophthalmus crachilis eckert, 1935 Periophthalmus calololissen, 1831 Periophthalmus magnus benatus lee, Koi und Kyu. 1995 Periophthalmus malackensis eckert, 1935 Periophthalmus minutus eckert, 1935 Periophthalmus modestus kentor, 1842 Periophthalmus norvegudinensis eckert, 1935 Periophthalmus novem radiatus, Hamilton, 1822 Periophthalmus psi eckert, 1935 Periophthalmus sobrinus eckert, 1935 Periophthalmus spilotus modi und tachita, 1999 Periophthalmus variabilis eckert, 1935 Periophthalmus valerilake darumas und tanticodoc, 2002 Periophthalmus valtoni cumans, 1941 Periophthalmus weberi eckert, 1935 4 weitere, frühere Arten dieser Gattung werden inzwischen unter dem Gattungsnamen Periophthalmodon, Bleker, 1874, geführt, Periophthalmodon frilgneti, Quode und Geimhardt, 1824, Periophthalmodon schlosseri, Pallas, 1770, Periophthalmodon septem radiatus, Hamilton, 1822, Periophthalmodon tredecem radiatus, Hamilton, 1822, Schlammspringer Tiere Animals Natur Selmk Genzi. Seltsamk Genzi.